Das niemand hat außer uns, den größten Kinder- und Jugendchor Bayerns auf dieser Bühne in der Frankenhalle. Aus Fürth, die Schüler des Heinrich-Schliemann-Gymnasiums. Aus Schwabach, die Christian-Mahr-Schule. Aus Nürnberg, die Grundschule Inselschütt. Ui. Und ebenfalls aus Nürnberg, die Adalbert-Stifter-Schule. Da geht's zu. 130 schöne, kräftige Stimmen. Das Einzige, was noch fehlt, ist ein schöner und kräftiger Chef. Und da haben wir uns für heute Abend einen ausgesucht, der wirklich weiß, wie man viele Menschen begeistert. Denn immerhin lockt er jedes Mal ein Millionenpublikum zu seinen Festen der Volksmusik. Hier ist Florian Silbereisen. Stern am Himmel weit, zur Sternstundenzeit. Sein Licht verliert sich in der Dunkelheit, wenn er alleine steht. Erst wenn alle Sterne leuchten, zeigen sie Kindern einen Weg. Lass ein Kind im Dunkel nicht allein. Lasst uns für sie der helle Stern am Himmel sein. Für jedes Kind einen Stern hoch am Himmel. Für jedes Kind ein bisschen Sternstundenzeit. Wenn aus Träumen Ziele wachsen, wird aus dem Samen schnell ein Baum. Und aus einem werden viele. Scheint das Ziel auch noch so weit und unerreichbar fern für jedes Kind. Für jedes Kind einen Stern. Ein Stern. Für alle Kinder, die im Dunkeln man nicht sieht, bevor ihr letzter Traum versiegt. Ein Stern für all die Schwachen, die oft stärker sind als wir. Für ein Licht in ihren Augen, das schon fast verloren schien. Lass ein Kind im Dunkel nicht allein. Viele Tropfen höhlen mit der Zeit den größten Stein. Für jedes Kind einen Stern hoch am Himmel. Für jedes Kind ein bisschen Sternstundenzeit. Und wenn aus Träumen Ziele wachsen, wird aus dem Samen schnell ein Baum. Und aus einem Liebe Zuschauer, bitte schauen Sie heute Abend nicht nur zu, sondern rufen Sie uns an. Jeder Euro kann einem Kind helfen. Bei den Sternstunden geht jede Spende komplett an Kinder in Not. 100%. Darum bitte helfen Sie und rufen Sie an. Am besten gleich jetzt. Vielen herzlichen Dank.
Die Vereinigten Fränkischen Chöre, angeführt von dem Niederbayern Florian Silbereisen.